Außer kräftig einzuheizen, muss man lediglich ein bisschen auf die Temperaturen achten, denn der Pufferspeicher macht bei 80 Grad Temperatur zu. Das heißt, dann wird keine Wärme mehr abgeführt von dem Kaminofen. Und das sehen wir dann hier in diesem kleinen Gerät. Ganz links in dem Viereck 70 Grad steht da, das ist der Kaminofen. Rechts daneben ein kleiner Kreis, Pumpe steht auf an. Und ganz rechts das größere Viereck, das soll der Pufferspeicher sein. Ganz oben 53 Grad, unten 51 Grad Temperatur. Das heizt sich jetzt in den nächsten Stunden auf bis zu 80 Grad auf. Und wenn wir sehen, der ist schon oben bei 75 Grad, 78 Grad, dann fangen wir an, langsam die Flamme kleiner werden zu lassen, beziehungsweise schmeißen nicht mehr so viel Holz in den Kaminofen.